Hallo und herzlich willkommen beim heutigen Resonanzfunken im heutigen Resonanzraum. Vielleicht merkt ihr den Unterschied. Es ist heute dunkel hier. Wir haben ja gerade die dunkle Jahreszeit, die längsten Nächte, die dunkelsten Tage. Und da macht es mir gerade besonders Spaß, alle Aktivitäten mal ein bisschen im Dunkeln auszuprobieren. Ja, das als kurzes Intro. Und gestern das Lied „Hello Darkness, My Old Friend" haben mich ja einige darauf aufmerksam gemacht, dass das „Sounds of Silence" heißt. Und was sehr schön war, viele von euch haben mir Feedback geschrieben von den eigenen Liedern, den eigenen Zeitreisen, und manche konnten sogar selbst mit dem Lied „Sounds of Silence" in Resonanz gehen, haben mir was dazu geschrieben, was sie bei dem Lied erlebt haben. Und eine Person hat mir tatsächlich eine eigene Aufnahme geschickt, da habe ich mich sehr gefreut. Und um das Thema Sounds of Silence jetzt noch ein bisschen zu vertiefen, dachte ich, das passt gut zu Sounds of Darkness, habe ich euch jetzt mitgenommen in den Wald, und ich lege jetzt das Mikrofon einfach mal noch in den Wald kurz rein und wir hören mal, was es hier so für Sounds of Silence gibt. So, ich hoffe, ihr habt ein bisschen was von den Sounds of Silence gehört. Es gab zwar nicht viel Naturgeräusche hier mitten im Wald, aber die Glocken haben angefangen zu klingen, und das passt ja auch wunderschön zur Weihnachtszeit. Vielleicht hat man es im Hintergrund gehört. Und meine Inspiration für heute: Vielleicht möchtet ihr heute auch was entweder im Dunkeln oder im Stillen ausprobieren. Viel Spaß dabei und bis morgen. Da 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 da.